Denke, wir dürften online sein. Ich glaube, es bricht mir nicht gerade wieder ab oder so. Ja, und damit würde ich sagen, salli zusammen und herzlich willkommen bei einem weiteren Part von COD MW. Mit mir, dem Green J. Jo, machen wir da, nein, die sind gut, da müssen wir nichts mehr machen, das ist alles okay, voll easy, das kann man alles probieren. Und ich habe schon kommentiert, den Kommentar von kommentierenden Kommentier, die kommentierenden Kommentare kommentieren. Muss ich schnell schauen gehen. Aber YouTube will nicht laden, warum? So, hoppala. Da, meine Video. Und, ja, tust du mal laden, bitte? Hallo? Ha, hallo? Ja, mach mir da mal alles weg, so. Nein, danke. Weh, mein Zauberbrudi, was geht, was geht? Alles klar. So, dann, ja, würde ich mal sagen, legen wir los, oder? Gehen wir ab nach Shipment, ab auf meine Map. Maschalabaditetten. Bissli Bong, bissli Bong. Oh, wie geht es dir, Bre? Ja, ganz okay, danke, Bre. Und wie geht's dir so? Alles gut? Läuft bei dir? Immer noch Corona-frei? Oh, das war Tiefverzug. Oh, großer Zug. Oh, fuck. Und noch nicht immer ausstellen, du Scheißding. Ich komm gleich gucken wegen Kommentar, Bruder. Handy ist wieder ausgegangen. So, Moment. Auch gut, sehr schön, sehr schön. Nice, Bre. Ja, was? Weniger nice, Bre. Boom. Oh, was? Oh, was? Verfick die Scheiße. Au. Das war heiß da. Nein! Come on, Bre! Ah, in die Klöten geballert, Bre! So. Okay. Nö, nö. Nö, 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 nö. What the, du Wichser! Nicht cool! Alter, nicht cool! Ah, das ist auch ein Gegner gewesen. Hoppala! So, schön. Ja, was? Nicht schön. Da kommt doch safe einer zu gehen, oder? Ah, hab ich gedacht. Egal, einen haben wir verwünscht. Und die wollen da hin. Nein, das machst du nicht. So. Immerhin haben wir den mit seiner Sug-Sug weggemacht. Oh, Hurensohn, Sug-Sug. Au. Verdammt. Nein! Verdammt. Huhuhu, Glück gehabt. Ich wäre gerade fast von hinten gefickt worden. Richtig anal penetrationalisiert. Ey, what the fuck? Hua! Oh! Blöd. Scheißen. Verdingeling, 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 verdingeling. Scheiße. Egal, ein paar haben nicht gesaved. Oh fuck. Au. Ah, vielleicht verwünsche ich den ja mit der Rakete. Mal schauen. Wo ist denn der? Nein, ich habe nichts getroffen. Ach, come on. Verdammt. Ja, ist mir noch nicht zu früh ausgegangen. Fuck. Ah, jetzt ist nur noch an, und man kann abliefern. Dort kämpft der Bastard um mit so einem scheiß kleinen Panzer. Ja gut, Panzer im Arsch. Ja, immerhin. Scheiße. Fuck. Autsch. Oh, nur 33 Kills gemacht, Mann. Oh. Ja, gerne, Bruder, gerne. Moment. Einladung kommt gleich. Also, du bist noch gar nicht online. Ah, habe versteht. So, ich gehe hier mal raus. Gut. Dann warten wir mal auf Zauberbrüder. Zauberbrüder. Uff, war aufgestellt. Also. Also. Lade mal. Hier. Ottakringer Straße, komm jetzt meine Party, večera se pije, večera se slavi, so. Ja, ich spreche nicht von Natur aus Serbisch. Deswegen, ich mache sehr, sehr viele Sprachfehler. Hola, Señor! Hola, la, Señor, hola. Hola, la. Mr. Superman nicht zu Hause, no? Hola? Mr. Signor? Hola! Servus. Hola, ¿cómo está? ¿Está bien? Ja, Lul. Está Lul. Ja, was geht, Digga, was geht? What the fuck? Was hast du denn für ein Banner und für ein Ding? Emblem? Ja, ich dachte so, es gibt ein paar, die zu mir passen, aber das beschreibt mich. Hast du das den Banner selber gemacht oder? Nein, den habe ich irgendwie bekommen. Ich bin mir nicht mehr sicher. Es kann sogar sein, dass ich ihn in einem Pack gehabt habe, das ich gekauft habe. Anime Express, was ist das denn? Oder an? Ja, pinke Waffen, Digga. Absolut schwer. Schau die Tarnung. Ich meine, ich muss zugeben, ich habe mir eins von diesen Anime-Packs gekauft, aber das war das, mit dem ich dann pink schießen kann. Ja, dann ist doch geil. Ja, Mann, ich steh da voll drauf. Diese Waffen, die farbig schießen, Ah, das ist warte mal, Hammer. hier diese Tracker Pack, ist es so eins? Das Tracer Pack? Ich Ja, genau. glaube, gehen da so Farbstriche über die Waffen? Ja, Ja, dann ist das das. Immer auf das musst du achten, diese Striche. Sobald du die bei einem Pack siehst, dann heißt das, mit dem kannst du bunt schießen, immer in der Farbe, die da über die Waffe drüber geht. hey, Junge. Das Tracer Pack müsste ich eigentlich auch haben. Er hat alle Packs. Ja, warte, welche ist im Tracer Pack drin? Da die MP7 und die Grau, ne? Warte. MP Foxword und Prototyp Alpha Sturmgewehr Juliet. Ja, Mann, das sind die aller. Nimm dir das Pack, das ist saugeil. Ich lieb die Waffen, ey. Ja, ich habe keine Points mehr. Ah, scheiße. Sonst würde ich schon. Ah, da hast du dein Banner auch her. Da war das da drin? Nice, nice. Geil. Ja gut, da hat sich die Frage geklärt, ne? Also von mir aus können wir vielleicht starten, gell? Jo, ich hit noch mal kurz die Bong hier. Und dann geht's los. Hits from the Bong. Voll rassistisch eigentlich, gell? Was denn? Bei den Flaggen gibt's keine Ding, keine Türkisch. Auch keine Schweizer. Ja, Schweiz, Deutschland. Alter, wir sind nicht die Nazis, wir brauchen eine andere Flagge. Ja, ist ja. Bei uns hat's damals nicht geheißen, wir müssen die Juden vergasen. Na, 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 das war nicht unser Ding. Ich meine, gut, wir haben auch nichts dagegen gesagt, als der da hier ja, so zu Besuch kam, da, aber ja, Es ist halt ja auch nicht besser. wir haben ihn aber auch nicht unterstützt, also von dem her, Ja, trotzdem. wir haben niemanden unterstützt. Wir haben gesagt, nee, kein Bock, Digga, geh außen rum. Und dann waren wir noch so mies und haben allen anderen die Atombomben verboten. Hey, ihr? Ja, die Genfer Konvention. Hey, das waren doch die Roten. Genf, das ist in der Schweiz, das gehört auch zu uns. Egal wer das gemacht hat, der gehört uns. Ich weiß Hoch die nicht. Russen. Haben wir deren Ruhm geklaut? So. So, okay. Warte noch da gucken, habe ich was Neues bekommen? Ja, voll da. Was gibt's denn Ich Neues? schwör, gell, dein Emblem. Oh, fuck. Wurdest du vom Rang gar nicht zurückgesetzt? Oder hast du schon wieder so reingeschwitzt? Ich wurde Nee. Season Ende zurückgesetzt. Vom Rang. Also, wie? Ja, der Rang war auf einmal bei der Hälfte. Ich war auf 130 oder so. Nö, ist Dann mir war auf nicht passiert. 75. Na, hab gehungert, ey. Fuck, man. Moment, sorry. Corona. Wo bist du jetzt hin? Hast du Corona? Ja, natürlich, Kiffer-Corona. Wird ausgelöst durch Bong. So, da hat's was Neues, da hat's noch neu. Morgen Und noch da. halben Tag arbeiten und dann Wochenende. Wochenende Party, Bruder. Nee, ich glaub nicht. Ja, Allah, was geht? Nee, Allah, was los? der ist 585. Er schreibt, er kommt von dir. 585? Mhm. Hm, maybe? Weiß ich nicht. Müsste das Profilbild sehen. Der hat keins, der ist so weiß. Komplett weiß. Weiß ich nicht. Abgehoben. Kennt seine Vielleicht bin eigene einfach nur Marke ich nicht. abgehoben, weil zu stunt und ich mich nicht erinnern kann und so. Ist auch möglich. Ja, Mann. So, was klatschen wir da rein? Wo nehmen wir wieder die da? Schnappdrache. Und weg mit Scheißenlaser. Das weg. Gummigriffband weg. Nahkampfschaft weg. So, gut. Oh, Mündung. jetzt start doch. Nein, Digga, ich muss die Waffen herstellen. Ist mir aber egal. Ist mir egal, das ist dir egal. Nein. Doch. Ich verwirr mich nicht. Ja doch, Digga. Nein. Doch, Digga, schwör. Ja gut. So, hab's gleich, hab's gleich. Keine Panik. Wasser auch wieder. Keine Panik, Alter, keine Panik auf der Titanic, Bruder. Mit der Titanic. Hey, Lul. Was ist das denn? So, ich habe kommentiert das Kommentar von kommentierenden Kommentier. Easy Nyko. Aha. Sali, was geht? Suche ein 1 gegen 1 Partner für Sniper. Schickst mir mal eine Freundschaftsanfrage. Ich muss nämlich noch ein bisschen üben mit der Sniper und von daher gerne, gerne. Aber ein andermal, wenn dann nicht heute. So, gut. Und Ich hab dann dich letztens gefickt mit Sniper, Alter. hast du da. Ja, hast du. Hast du. Ja, Mann. Du hast nur da gewonnen wegen Granaten und dem scheiß Schwert. Ja, ich hab jetzt auch so ein Schwert bekommen Oh, in WB12. geil. Ja, Das ich heißt, weiß wir nicht, wie können das heißt. Melee-Duell machen. Ich glaube, deins ist stärker. Ich glaube, du hast ein anderes. Meins leuchtet nicht. All das ist nur die Tarnung, die ich drauf habe. Oh, so. Ja, so mies bin ich nicht. Ja. Name? Hab bis jetzt noch nie verloren. Ja, das ist sehr gut. Das heißt, ich werde sehr, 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 sehr viel gegen dich verlieren, aber dafür werde ich bisschen trainiert durch das. So, Name ist in der Beschreibung drin. Green J420, wie der Kanal. Hast du Nightbot? Habe ich was? Nightbot. Nein, was ist das? Junge, du willst doch mal in meinem Stream gewesen sein. Ja, warst du. Ah, du hast dir dein Hirn weggegriffen. Ja? Nein, guck, das ist so ein Chatbot, wo du so Befehle einfügen kannst, zum Beispiel Ausrufezeichen PSN und dann schreibt er deinen PSN-Namen rein. Ach so, ah, cool. Okay. Kannst du ja mal anschauen, wenn du willst. Ganz Ja, praktisch. aber ich glaube nicht, dass ich das übers Handy einstellen kann. Das werde ich dann machen, wenn ich einen Doch, PC habe. geht, aber es ist halt ein bisschen anstrengender als am PC oder am Ach so. Tablet. Okay, mal gucken. Oh, wow. Ah, Also am gerade ein PC Clown brauchst du dabei. 10 Minuten und am Handy ungefähr 50. Wow. Ja, gut. Ja, du musst nicht, war nur ein Vorschlag. Ja, ich denke, ich warte damit, bis ich einen PC habe. Hab gerade nicht so viel Geduld. Ich auch nicht. Nein! Was soll ich nehmen? Was soll ich nehmen? Was soll ich... Ja, probiere ich mit dir mal aus. Hä? Meine MP ist voll behindert, Alter. Ah ne, die ist gut. Oh, Hurenkind, hab dich! Ah, das bist Aua. du, lol. Hauptsache ich siege erst auf dich. Der hat so Schüsse, wo man leuchtet. Wo leuchtet. Ja, Mann. Rüst dich jetzt auch aus. Ich spawn und dann spawnt der vor mir, Digga. Was soll denn das jetzt? Fuck, ficker you, ficker you. Oh, von hinten ist er gekommen. Hat mich vollgespritzt mit seinem Blei. Eklige Sau. Tot. Oh nö. Ich hab gestorben. Aha, schon wieder. Ach du, das ist ja grad vor mir, Digga. Duzen. Oh. Ich hab mich selbst geblendet und mich, lach. Komm, Digga. Ah, warte mal, scheiße. Nach Ladün. Na, voll den Abend. Fuck. Ha, diesmal nicht, mein Freund. Oh. Come on, bre. Oh, was hinter mir? Ah, der eine da hat sich das Tracer Tank geholt, oder? Hab zuerst gedacht, die Schüsse wären blau, aber das ist violett. Oh, Hurenkind. Achtung rechts. Au. Ja. Okay. Dann wir gerne mal Tracer Pack. Hä? You got me. This fucking bitch. No. Fuck. Das war nicht gut. Aber wir waren weniger als die, also von denen. Oder? Fünf? Nein, waren wir nicht. Nein, nur schlechter. Aber die haben höhere Prestige. Also von dem her. Wie kann man eigentlich das mit dem Prestige machen? Ich habe das bis jetzt Weiß noch ich auch kein nicht. einziges Mal gemacht. In dem Game habe ich keine Ahnung. In BO4 weiß ich's. Ja, in WW2 weiß ich's auch. Da weiß ich's nicht. Ja, da musst du dann zu diesem General gehen im Hauptquartier. Ach so. Und da dann. Yes. Und dann kannst du da einfach gleich, siehst du auch, was du dann bekommst und so und bla bla bla. Der sagt dir dann alles. Ja, kannst ja, glaube ich, dann Waffen aussuchen, die du mitnehmen willst, oder? Yes. Yes, my brother. Yes. Ich glaube zwei Stück oder so. In BO4 It's possible. It's possible, my brother. Ich habe eine Waffe, wo ich nicht weiß, was ich sie habe. Och, ficken. Ja. So, ich muss doch auf WhatsApp antworten. Abgenommen. Ach komm, Digga, er rennt um die Ecke, schießt, obwohl er keinen sieht. So. Rein da. Geht da rein. Ich komme nicht auf den Container, der da oben steht. Laden. Das Rennen. Und rutschen, und rennen, und rutschen, und schießen, und rennen. Ah, stimmt, Und rutschen, und töten, und töten. Da hat's keinen. Da hat's zweien. Oh, einen wieder tot. Ah, ich bin tot. Hab ich sterben sehen. Hast du's genossen? Ein bisschen. Ich weiß. Nee, ich hab mir gedacht, immerhin er und nicht ich. Oh Mann, Digga, ich spawn und dann spawn mir auch so ein Bild da. Ey Junge, das ist jetzt aber gut da mit deiner Scheißgun, Alter. Digga, der hat meine Waffe geklaut da drin. Der Hurensohn. Ich spreng dich, du Bastard. Immer diese geklauten Waffen, Bruder. Hua! Digga, der eine ist noch auf der Map, Digga. Der eine dreht sich die ganze Zeit. Ja, voll. Idiot. So eine Behinderung, alle. Dreht jetzt AFK. Tot. Ah, du auch. Yes, du. bin es Russen jetzt nicht mehr gewohnt, Bruder. Nach Ladün. Ah, fuck! Nach Ladünschiss. Tot hinter dir. Ah, vor mir. Nein, gerade eben hinter dir gewesen. Ja, nein, vor mir, Bruder. Nee, hinter dir war auch einer, der ist an dir Ja, vorbeigefahren. Aber vor mir auch, Bruder. Ja, aber das ist mein Problem, hinter dir war auch einer. Ja, ist nicht mein Problem. Vor mir wurde getötet. Ja. Tot, tot, tot. Digga, einer spielt mit MG oder was? Ja, Mann. Wo Einfach hast am Dauerfeuern. Der Hurenbastard. Boom. Ha, Digga, ich hab dich gefickt, du Bastard, alle. Mit Granate, du kleiner Hurensohn. Pass auf, hinter dir. Ja, Warte, die kommen gleich alle. Die waren schon da, ja. Ich hab's aber gesagt, gell, diesmal richtig. Ja, das diesmal war perfekt. Ja. Wie immer. Also wie meistens. Wie immer, Digga, wie immer. Manchmal so 5 Sekunden zu spät, aber wie immer, Digga, immer perfekt. Lul. Shamana, Bruder, Shamana. Hajo! Oh, der war böse. War Grinchey da wieder mal böse? Der Deutsche hat mich geholt. Hab den Deutschen geholt. Ja, der eine, der Rote, hat sich gerade wieder nur im Kreis gedreht. So. Ja, Mann. Hab ihn. Oh, mir war einer, Digga, ich lauf gegen den Gegner. Als wäre er. Achso. Ja, gut. Gehst du weg. Ah, ich bin King. Oh! For real? Got a motherfucking VTOL, bitches! Coco, ich will. Ja, was? Ficke. Sagt man nicht. Ach du Hurensohn. Hat er mich von da oben runtergeholt. Granate für nur Lauf! Doppelabschuss. Schön. Au. So. Da kommt einer. Come on. Got him. Oh, da chillt einer im Ecke. Ich auch. Wie, oh, wahrscheinlich spawnt ein Gegner in dem Container, wo ich drin bin, oder? Safe. Warum nicht? Ah, Classic. Ah, come on, das hätte können Triple Kill werden, Mann. BB2 ist es nie so gewesen oder selten so gewesen. Hier jetzt schon das fünfte Mal. Wie kommt man da hoch? Ah, das. Ah, Lul, ich mag auch. Bro, lass mal da hoch auf die anderen Container. Hallo. Hi. Ja, Nein, du, was willst du da oben, Digga? Alter, ernsthaft, ich hab wieder einen VTOL. Wie jetzt? Ah, gefickt, Junge. Au. Der hat mich nicht gesehen. Ich bin King. Fick dich. Oh nein. Ey, er klettert einfach hier hoch. Ich dachte, da muss man drüber jumpen. Er klettert einfach hoch, Digga. Massaker. Oh Mann, ich wollte mich gerade heilen. Und das wieder kommt, ne? Scheiße. Bre. Nein! Egal. Scheiße, ich hab gedacht, da muss man nur die Punkte abgeben in den Ding. Also die Killpunkte. Oh Mann, es ging nach so. Nein, eigentlich hätten wir rumchillen müssen. Hä? Eigentlich hätten wir da rumgammeln müssen und einsammeln. Ich bin dumm, lass mich. Pa, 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 pa. Du, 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 du. Oh, come on. Lass mich nicht hängen, Feuer. Wir sind doch sonst so gute Freunde. Lauf. Junge, jetzt wird ich fick die alle, Digga. Tot. Lul. Ich sag nie wieder, ich fick die alle und sonst was direkt am Anfang. Ja, musst du sowas sagen, Digga? Musst du das sagen, oder was? Nein. Es bringt Unglück, du hast uns verflucht. Ich bin jetzt das zweite Mal gestorben, ohne. Das dritte Mal gestorben, ohne einen Kill zu machen. Hat dich gefickt, du Daneben. Bastard. Verdingelingt. In die Fräse, in die Fräse. Oh, nochmal in die Fräse, in die Fräse. Oh, und daneben. Mach nicht. Oh, come on, bre. Au. Bleib stehen, du Hurensohn. Gefickt, Alter, mit Schild von hinten. Oh, mit Schild gehintert. Kabuya! Selber gesprengt. Oh. Warum tust du das? Das sollst Ich du hätte nicht. So viele Punkte gehabt direkt fürs nächste, gell? Nein, nein, nein. Junge. Ach, ficken, Digga. Ja, der mit seiner scheiß Schrotflinte, gell? Oh. Ja, Mann. Ich beschütze dich. Vor allem gerade mit der Schrotflinte bin ich einfach mal übelst scheiße. Das sieht das scheiße aus, als die Hurensinne. Ah, tot. Aber ey, jetzt wird wieder gefickt, Alter. Guck. Bam. Pass auf. Oh nein, jetzt läuft keiner in die Mitte. Alter, Digga. Ja. Oh, Ich hab mich jetzt werden selbst wieder gesprengt. Fäuste in Ärsche geschoben. Tja? Ja, Digga. Ja, Mann. Gebritz. Deckung. Tot. Junge, hab Spacken, ich Digga, Spacken. Gespitzer. Oh, Hurensohn. Idiot. Wer, ich oder der Gegner? Der Gegner. Er rennt an dir vorbei, weil er mich ficken will. Ja. Mich. Idiot. Denkt er so, ja, dich muss man nicht wegmachen, ich renn dem anderen nach. Tja, der andere hat sich umgedreht, Idiot. Psychologie, mein Jung. Come on, bre. Want this? Das war gar nichts, Jung. Gar nichts. Gar nichts war das. Geh nach Hause. Geh heulen, Alter. Tja. Tot! Nein! Jawohl! Nur er steht jetzt so ein Geschütz, gell? Man kann es nicht verwenden. Und es dreht sich auch. Spasti. Hab den mit Schrot, Digga, er rennt schon wieder an mir vorbei. Ich glaub, die haben Oh, ja das ist Energie oder so schlecht. gegen mich. Alter, Digga. Ich hab mich selbst gesprengt, wieso immer ich? Irgendwie langsam höre ich auf, gell. Digga, alles gut, alles gut. Das Nein, kommt schon. ich spreng mich die ganze Zeit selbst, das ist nicht gut. Ah, tot, Digga, Schrotflinte nur. Lul. Ja, der mit seiner scheiß Schrotflinte, der rutscht und macht Headshot, Digga, was? Mann. Ja. Da mache ich seit langem wieder einen Kill, gell, dann holt er mich wieder. Flieg, meine Bombe, flieg! Booyaka! So. Es reicht. Sie hatten genug für heute. Weißt du, in der Schweiz sagen wir zu dem, was der gerade macht, am Dugedrehe. Ja, Mann. So, WhatsApp kurz beantworten, bin gleich wieder Ich bin auch kurz weg, warte, ich setz die Runde aus, gell? Alles klar. Ist das? Bis gleich. So, also. Machen wir da einmal Lobby leave. Was haben wir Neues bekommen? Easy. Dann hauen wir bei der da mal noch etwas anderes rein. Ja, lassen wir die sonst mal auf Mobilität. Post. Okay. Dann diesen da eintäuscheln zu. Zu das da. So. Gut. Und dann hauen wir da Overkill rein. Und ich nehme mal wieder da diese Shotgun. Jo. Munition. Ah, die kann man ja gar nicht mit Feuermunition haben. Scheiße. Schade, schade. Aber dafür so. Und machen wir so. Ja, hi! Gute Stuhl. Willkommen zurück. So. Ah, Lul, du bist wieder im Waffending, oder was? Natürlich, ich dachte, ich habe gerade Zeit. Oh Mann. Ja, du. So kann's Die laufen, Hälfte Digga. deiner Spielzeit, mehr als die Hälfte deiner Spielzeit hast du in diesem Waffenmenü. Ja, das ist wahr. So, dann machen wir sie noch goldig. Wunderschön, wunderschön. Wieso wird mir jetzt ein Video von Monte vor 3 Jahren vorgeschlagen? Weil Monte vor 3 Jahren lecker war? Hä? Ist Monte nicht da dieses Dings da mit Karamell und mit Vanille und Schoko? Täusche ich mich da? Ja, Was? deiner Lache nach täusche ich mich da. Okay, hab verstanden. Oh Mann, Alter. Ich schick dir den Link. Er denkt ans Essen. Lul. Ja, Digga. Geil. Eklig. Oh Mann. Oh Mann, es lädt nicht. Ich schick dir, wenn's geladen hat. Alles gut, alles gut. Machen wir das so. Das kann man eigentlich auch wieder wegmachen. So, macht's noch schneller. Okay, passt so. Kannst du starten? Okay. Wollen wir töten gehen, Bruder? Gehen wir töten? Gehen wir töten, komm. Komm, wir gehen töten. Ja, dann start doch bitte, Junge. Ja, ich bin ja dran, Alter. Ich bin am Suchen. Lul, da zockt ein 11-jähriger WW2. Lul. Darf er Ist auch das? was nett. Genau. Alter, mit 11 Jahren, da hat mir meine Mutter noch in die Fresse gehauen, wenn ich nur Mit schon 11 Jahren von haben wir COD beide gesprochen wahrscheinlich hätte. Minecraft gezockt, Alter. Mit 11 Wenn Jahren überhaupt. gab's bei mir noch kein Du hast einfach Minecraft. gar nichts. Ja. Denn ich habe auch erst mit 13 das zu zocken angefangen. Warte, Also mit bis 11 Jahren, 12 da war ich so am SSX zocken und so. Bis Burnout. 12 hatte ich so ein Handy halt, wo ich ein bisschen Handy gezockt habe immer und so ein Nintendo halt, wie jeder hatte. Und dann habe ich mir PS4 gekauft. Nein, PS3 gekauft. Oh, erste Und dann- Konsole war, also ich bin ja jetzt auch nicht so alt. Meine erste Konsole war die PS1. Also mal abgesehen von den Gameboys und so. Aber ja. Ja, kannst du nicht mit PS3 oder PS4 vergleichen. Ist so, ist so. War viel besser. Was? Was für besser, Junge? Ja, Digga, war viel besser, Alter. Nein. Hast du die Spiele mal gezockt? Das waren noch Ja. richtige Spiele, Alter. Ja, die Spiele vielleicht, ja, aber das ist gar kein Multiplayer, es gab kein Online nichts, es gab kein Netflix, nichts. Na und? Du konntest mit deinen kann nicht Kumpels mal auf dem YouTube, Junge. Sofa sitzen und die Spiele zusammen zocken. Wow. Ja. Was machst du, wenn jetzt Corona wäre und PS1 noch wäre? Ja, Digga, damals Ja, gab's hast du noch Problem. nicht sowas wie Corona oder so. Da gab's schon Das was ist ne. Besseres oder so. Nein, Alter, das sind alles nur Erfindungen, die es heute gibt, Digga. Junge, Komm, Glaubst du Digga, ernsthaft, dass Corona Corona wurde jetzt irgendwie erst von seit den ein paar Tagen Koreanern oder so erfunden. Deshalb heißt es Nein, Corona. Junge. Das ist von Weil Chinesen. Korea Corona, verstehst du? Junge. Von Chinesen. Digga, das war Nordkorea, Kim Jong-un und so, weißt Oh, halt's Maul, Digga. Nordkorea ist voll geil. Oder Korea an sich, weil das Samsung. du? Und? Ja, Samsung, weißt du. Ja, Kein besseres Handy als Arschleckenbeste. Samsung. Aber ich werde mir jetzt dann Apple kaufen, gell? Eins. Wieso? Für Geschäfte machen. Ich weiß nicht wieso, ich mag einfach ein neues Handy. Ja, und Samsung hab ich dann jetzt. nimmst du dir ein Apple. Ja, für Digga, Geschäfte machen. Digga, denk mal, warte, ich sag's auf Deutsch. Und dann nimmst dir einen Apfel. Ein Apfel, okay. Ah, bist so Was? ein Apfelling. Apfelingelinge, Apfelingelinge. Nee. Nein? Muss ja nicht das Neueste sein, so, also jetzt nicht den riesen Kasten, so ein Kasten, wo 5 Zentimeter breit ist, weißt du, was ich meine? Ach nein? Also wo so 5 Zentimeter hoch ist. Es gibt ja eher flachere Handys und diese ganz hohen Dinger. Ja, aber weißt du, Apfel. Ja. Ja, Apfel. Ja, für Dinge ist es halt gut, für Bitcoins und so. Ja, für Apfel ist es auch gut. Ach du Hurensohn, Digga! Apfelbäume Verpiss dich doch und mit deinem so. Scheiß Pumpgun, du Bastard! Geh ins KZ, du Hurensohn! Nee, sowas regt mich auf, ehrlich. Sitzt der mit seiner scheiß Pumpgun, schießt 9-mal daneben und im 10. Schuss trifft er dann. Aber wir muss mal wieder drin chillen, gell? Ja, Mann. Fühle ich. Nein, hier muss man nur abgeben, oder? Du musst einsammeln und abgeben. Ja, ich habe gefragt, muss man hier drin chillen? Ja. Ach so, nein, sorry. Ja. Kauf dir ein besseres Headset. Ich hab Handy-Headset, also wobei Handy dabei ist. Kauf dir ein Headset. Ja, 5 Minuten, dann ist das Ding kaputt. Die Dinger hier halten länger. Angeblich, bra. Nee, ich hau die immer ganz gern irgendwo dagegen. Alter Burg. Ich mein bra. Was für Burg? Ja, nein, ich habe in meinem Kopf die Buchstaben vertauscht, dann ist Burg herausgekommen. Aber ich meinte Bru. Lul. Wo kann man hier eigentlich, kann man hier auch so Kisten abholen? Kisten abholen? Ja, wie diese Vorratslieferungen. Ach so, nein, du kannst da nur diese Packs kaufen. Schade. Abgehoben, Digga. Ich weiß, Digga. Warte, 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 warte kurz. Richtig Geh mal kurz miese raus. Scheiße. Okay, ich gehe Was kurz ist raus. Diese Prototyp Alpha. Welche Waffe ist es? Das ist, warte. Die heißt Grau 556. Das ist ein Sturmgewehr. Warte. So und das bei den Sturmgewehren. Grau 556. Genau. Ah, ganz unten. Ja, Mann. Und MP7 ist sowieso geil. Das Pack lohnt sich. Ist sie gut, diese Graue 556? Ja, die ist geil. Die Dann schießt starten je wir. nachdem, wie du sie baust, schießt die übelst genau. Du hast einen neuen Teil bekommen. Ich habe einen neuen Teil bekommen. Hast du? Uff, Bruder, dein Song, ich schwöre jedes Mal Gänsehaut. Ah ja. Was hast du heute gelernt? Wieso, was hast du gesungen? So, Keks, alter Keks, jetzt in mir Sonne. Gott. Ich glaube, ich habe sogar Hörprobe auf Handy noch. Nein, ich baue jetzt nicht wieder Waffen um, ist okay. Ich suche gerade, gell, also, lul. Alles gut. Uff. Ganz schnell löschen. Oh Mann, warte mal, Katze macht Faxen. Ja, alles klar. Ein bisschen Trinket. Sehr gut, sehr cheap. Each pound, 5 pound, 1 pound each. Schauen wir gleich nochmal die Waffe an. Ja. Hat's da Neues gegeben? Ja, ups. So. Hallo? Hallo? Irgendwie Hallo? meine Katze hat voll verbrannt, The fuck? glaube ich mal. Ja. Die war auf meinem Bett gelegen und neben meinem Bett steht meine Shisha. Oh, armes Katzenvieh. Dann hat sie sich umgedreht, also andere Seite, so sie lag auf der linken Seite und hat sich so nach rechts gedreht. Und dann hat sie ihre Pfoten ein bisschen ausgestreckt, gell? Voll auf die Kohle drauf. Oh, armes Katzenvieh. Ja, start mal schnell. Gut. Ich habe Handyvideo übrigens gefunden. Also so Oh. Handyvideo-Hörprobe. Hast du Handyvideo gefunden? Hörprobe, Bruder. Aber ist halt nicht so gute Audioqualität deshalb. Warte. Ach, was redest du da? Krieg dein Geld, Bruder, ich chill heute lieber im Park. Goldkette um den Hals und ich fühl mich wie der Pate. So viele Streams, aber Bruder, eine Frage. Wieso kennt man mich nicht auf der Straße? Wieso fängst du an, bei mir zu blasen? Wieso redest du, wenn ich nicht da bin? Das ist doch der Wahnsinn, sie kriegen Panik und merken Rasen. Dieser Sossen hat vorausgeplant. Hab die Ausfahrt nicht verpasst, hab mich selber so gemacht. Ja, ich kämpfe für die Bands, ja, ich kämpfe für mein Hals, für die Ketten, für die Rollies, für die Besten. Für Mamas Tränen, weil ihre Augen glänzen. Ruf an, mein Kopf hängt am Block, Augen rot, frag mich, womit hab ich das verdient? Schau hoch und ich hoffe, lieber Gott, eine Chance, dass er mir die Sünden vergibt. Seit Anfang an, immer fresh, immer bereit, immer hinter mir diesen Weg. Seit Anfang an, unterwegs im Weg, du weißt Bescheid, ich rock den Block. Seit Anfang an, steh ich hinter dir, du brauchst mir kein Wort, schade Karre. Seit Anfang an, keine Zeit für Spender, weil der redet zu viel, keiner drückt. Seit Anfang an, seit Anfang an. Cool. Wir haben uns dafür ein scheiß Heli gekauft. Für das Handy. Ja, läuft. Junge, so ein Heli kostet voll viel, gell? Ja, nee, du sagst, ne? Kostet ein Ja. Heli viel? Das habe ich Ja. jetzt nicht gewusst. Ich dachte, ein Heli kriegst du für ein paar Euro. Habe ich eigentlich auch gedacht, so. Ja, hat sich dann Oh rausgestellt, dass das doch nicht so ist. Ja, fast 300.000 Euro hat das Ding gekostet. Für das, dass es jetzt nur rumsteht. Aber immerhin habt ihr ein Heli. Ja, bringt uns ja nichts außer für das Handyvideo, Junge. Wir hätten uns auch einfach irgendein ausleihen können oder Ja, halt so hättet mieten ihr. können. Und Ist uns auch erst 300.000 danach- Euro sparen. Ja. Ist uns aber auch erst danach eingefallen. Ihr seid nicht sehr intelligent. Hat dir das mal wer gesagt? Erzähl was Neues. Tot, Hurensohn. Ich hab dir das Leben gerettet, Bruder. Hast du nicht? Hab ich doch, da war einer hinter dir. Wie? Hast du nicht? Doch? Nein. Wieso willst du immer sagen, ich lüge? Nein, ich sag Doch, nur nein. immer. Egal was ich sage. Du behauptest immer, ich lüge. Gar nicht. Doch. Nein. Doch, Digga. Nein. Ich hab dir nix getan. Ich hab dich noch nie angelogen, Bruder. Naja, gut, vielleicht habe ich mit meinem echten Namen gelogen, so, aber Ich weiß den echten Namen nicht. ist sehr gut. Ich heiße nicht wirklich Jay. Ich schwör. Tatsächlich, ja. Ich nenne dich trotzdem Jay. Alles gut, Digga, Mein alles. Spitzname an sich. Ja, ich mag's sowieso lieber. Wie Joint. Joint. Ja, Mann. Komm doch vorbei. Jetzt warte ich hier auf dich, ey. Ich bin nicht auf, bevor hier keiner. Hurensohn. Roten Alter, wo bist du hin? Was machst du da? Platziere etwas. Alter! Warum funktioniert das bei mir und bei mir nicht? Bei dir und bei mir nicht? Was denn? Das Gerät? Weil du das falsche Geschütz hast, nehme ich an. Nein! Ich hatte das aus so einer Vorratslieferung, so ein Geschütz. Ach so. Keine Ahnung, Digga. Tot, du Hurensohn. Aber man muss da drin chillen, oder? Oh, what the fuck? Alter, einfach mal ganzes Team dort. Ja, deine Mutter ist eine schwule Nutte. Alles wird gut. Tot, Junge, es spawnt immer hinter mir. Immer derselbe, gell? Ey, Alter! hä? Ja, die wollen mich verarschen, die Popo-Piraten, Digga. Ey. Alter, Schwänzchen kauen hier, ne? Ey, was sonst? Oh, die Mutter. Wechsle das Magazin. Okay, ich nehm's zurück. Digga, ich nehm's zurück. Alter, nicht deine Mutter, dein Vater, Digga. Alter, deine Väter, Bruder, deine Väter. Du hast keine Mutter. Du hast zwei Väter, der eine hat auf den Boden geschissen, der andere drauf gewichst, dann bist du gekommen, du Hurensohn. Jawohl, fühle. So, und jetzt lassen wir sie Rakete regnen. Bro, bei A, bei C. Was? Rechts! Wir jetzt? Rechts! Ja, alles gut, alles gut. Nein, ich bin hier, hab so ein bisschen Scheiße gebaut. Irgendwie. Ach, rechts. Bau wieder auf. Ey! Ich seh nix. Ah, auf dem Boden, Junge. Nee, Digga. Ja, Alter! tot. Ah. Konzentration! Kennst du schon? Oh, gegeben hat er ihm, hingerichtet hat er ihn, aufgeschlitzet wie ein Schwein. Oh, Digga, du Hurenkind. Feind hält die Stellung. Okay, die liegen dauernd auf dem Boden, die Wichser, Alter. Ohne Natürlich. Die können auch nichts anderes. Ha, tot. Boom, shakalaka, Motherfucker. Oh nein, lass mich. Mann. Scheiße Rakete nicht mehr. Oh, ficken. Okay, ihr wollt Rakete, ich gebe euch Rakete, ihr Hurensöhne. Fly, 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 my bomb. Drop in an ugly face. Boo! Ja, was? Ah. Au. Au. Ist das euer Ernst? Ausser mir ist niemand Ah, da. mit Schild. Ah, come on! Oh, was? Nein, böse. Tot, ey, null. Ficken. Verbündeter VTOL auf Station. Für Wechsel. Lol, da war einfach einer neben mir, oder was? Ficken. Maybe. Uah! Oh. Läuft nicht irgendwie. Könnte besser sein. Ja, Digga, ich spawn tot. Oder nicht? Kann's ja nicht anders. Da kommen Wow. Oh, fuck. Nein! Damn it. Gut, Männer. Was? Gut, Männer. Digga, ich verstehe dich, Digga, nicht zu viel Geballer. Lul. Oh, das liegt ja am Boden, der Huso. Oh, da kommt er von hinten, der Huso. Oh, come on. Sie einfach selber neben mich rühren. Bereithalten für Wechsel. Wir haben die Stellung eingenommen. Au. Come on, bre. Come on. So, in die Nüsschen. Ist das? Ah, der ist Ah, nicht mehr. 54 Kills, Digga, ich bin King. Geil, Bro, geil, Mann. Oh, Zauber mal, Brudi! Hey, bin ich Kill? Ja, Mann! Lul, ich hab da voll Geil, nach oben Bro. gezogen. Ja, dann, Lul, würdest du kurz rausgehen, dann hol ich mir das Ding. Natürlich. Ja, gefällt dir die Waffe? Ja, ich schon. Nice. Gönn dir, Bruder. Lul, warte, ich muss jetzt erstmal schauen, wo ich hier die Kauz herkriege. Lul, okay. Lul. Lul, Lul. lul. Und jetzt fängst du auch damit an. Warte, wo, lul. Lul. Junge. Der hat gemacht. Nur ein bisschen, lul. Ja, von jedem, Alter. Wenn ich Stream mach, dann jeder danach, hey, lul. Lul. Wild. Lul. Lul ist bei mir so ein Lückenfüller geworden, wenn ich nicht weiß, was ich sagen soll. Einfach Lul. Ja, das ist bei mir. Perfekt. Da. M ist bei mir, wenn ich irgendwas überlegen muss, Lul. Ja. Lol. So, wo ist mein Gras? Gras so grün wie Gras. Schwer? Mhm. Oh, wie das düften tut. Mächtig, deftig, würzig, gut. Da. Hast du gepupst? Ich hab's gehört. Das war mein Handy. Ah, Handy hat gepupst, sag ich auch immer. Safe hat gebiert. Dann Oh bringen scheiße, wir da steht Farbe jetzt in. Passwort. Hä? Da steht Passwort. Oh, Passwort. Falsch. Probier mal 1, 2, 3, 4. Nee. 1, 2, 3, 4, 5. Nee. 1, 2, 3, 4, 5, Es war 6. einfach null. Nein, nein, ist falsch. Ist nicht einfach Nein. LOL, Bruder, ist Passwort LOL. Nein, null. Nein, Passwort LOL. 1, 2. Nein. Null. Nein, nein, das Passwort ist Passwort LOL. Nein, null. Nein, Passwort LOL. Hey, null. Ja, eben, Passwort LOL. Hä? Passwort groß geschrieben. Nein. Okay, warte, jetzt muss ich nur noch Ding machen. Der Gerät. Der Gerät Der Gerät. wird nie müde. Der Der Gerät. Gerät. Immer müde. So, wo bekomme ich jetzt diese Ding drauf? Warte, das musst du mir jetzt erklären, warte. So, da die Waffe, da der, da der. Prototyp Alpha habe ich jetzt bei der Waffe. Ist es das, oder? Ja, Mann, das ist der. Ah, der hat so ein Zoom-Ding drauf, oder Zoom-Visier. Wo Ja gut, so das nah kannst du umbauen, einfach nur das Magazin nicht ändern und kein Vollmantel drauf. Hä? Ich mache einfach ein anderes Visier drauf, lol. Ja. Aber eben sobald du das Magazin änderst oder Vollmantel drauf tust, leuchtet es nicht mehr. Juckt doch nicht. Ja doch, es Doch. geht ja darum, dass du eine leuchtende, Ja, also aber ich eine brauch das farbige doch gar Waffe hast. nicht. Ja, trotzdem brauche ich das nicht. Ja doch, das macht Also die Waffe Laser ist stärker, jetzt. Bruder. Nein! Ich meine diese Vollmantel und den ganzen Scheiß. Ach so, ja. Laser, Visier, Lauf und Mündung. Laser, Visier, Lauf habe ich drauf. Ja gut, Laser brauchst du eigentlich nicht. Ja, scheiß drauf. Das ist ja deshalb trotzdem da, das Leuchten, oder? Ja, geh einfach mal eine Runde, wir schauen. Unterlauf, was ist Unterlauf? Braucht man den? Wenn ich den drauf hab, leuchtet immer noch. Ja, das ist halt noch Aber mit das soll ich tauschen. Ach, easy. scheiß drauf, einfach starten. Wenn du bereit bist. Ich hab kaputt gemacht. Talisman. Alter, ich hab so eine Bärenfalle als Talisman. Ja, Mann, habe ich auch. Die ist geil. Und so ein. Warte, ich schick dir. Lul. Da. Wo bist du da? Also von mir aus kannst du starten, Ah, gell? alles klar. Lul. Hab geschickt, muss nur noch jetzt. Ah, warte, ich wollte dir vorher Monte schicken, gell? Cool. Ich bekomme ein Dessert. Hä? Nicht? Du hast gesagt, du schickst mir Monte. Ja? Ah, das Hühnchen habe ich auch. Geil. Junge, jetzt lädt YouTube bei mir wieder nicht. Ja, sonst gib einfach mal auf. Ah, doch, jetzt. Ah, ficke, jetzt habe ich mir gar keine Mischung gemacht, ich Idiot. Macht nix. Ja doch, Digga. Nein, macht nix. Doch, Digga, ich werd wieder Mach. Nüchtern. Das ist nicht gut. Doch, ganz gut. Nein, ist es nicht. Kann ich mich nicht mehr Doch. Konzentrieren. Hä? Team Deathmatch. Safe. Da kommen sie. Wir haben die Nein! Ja. Falsche Waffe unten. Komm her, du Pizza, ich bin King. Lutschen! Aua. Alter, ja. Hab dich gerecht! Der stand voll behindert, hurensinnig in der Ecke. Oh, still alive, still alive, still alive. Oh, tot. Scheiße. Mann. Ah, Die fick. Gegner sind zu heftig für uns. Ist auch da am Verrecken. Ja, du kannst. Was war? Bei mir geht's Oh, come in der on. Runde vor. Jetzt renn mal nicht so rum! Ich habe mit dem Visier schon lange nicht mehr gespielt. Ich glaube, das war ein Fehler, das drauf zu machen. Hab dir Arsch gerettet. Okay. Tot. Hurensohn. Oh. Ah, come on. Du Wichsfresse. Ey. Junge, ja laufen durch so eine scheiß Tretmühle. Ah. Feindliche Drohne über uns. Junge, er schießt nicht auf mich. Ich schau wieder nicht, ob Name drauf steht, drüber steht. In Blau. Ich dachte, das ist Mate. Arschflugkörper bereit zum Start. Oh, du Nuttensohn, Alter. Jetzt bin ich am Rumcampen, Mann. Okay. Camp du dort. Hock dort. Ist gut. Ich habe ein Geschenkli für dich. Noch Schön dort bleiben. Ich bring dich die tot in du Hurensohn. Vierfachabschuss. Oh, lohnt sich's doch nicht campen, ihr Bastarde. Junge, du fickst sie grad alle, oder? Die machen mich wütend, Bruder. Wieso? Ja, weil die bewegen sich alles so schnell und ich bin zu stoned für so einen Scheiß. Nee, Junge, du bist nicht zu stoned, Alter. Die rennen wie Speedy Gonzales durch die Map, Alter. Ja, dann meine ich das tatsächlich nicht nur. Okay, beruhigend. Ah, du Noten. Ey, du bist tot. Okay. Du jetzt fressen Granate, Bruder. Oh nein, Molotow da, bitteschön. Oh Mann, ich wollte ihn gerade sprengen. So, und jetzt habe ich noch eine kleine Geschenkli für euch, meine lieben kleinen Speedy Gonzales Hurensöhne. Ah, du Nottensohn, Digga. Steht der im Eck mit dem Ding? Notenbengel. Mit was? Was hast du? Hab Geschenk für dich. Geschenk Für mich heißt auch. VTOL. Oh. So, ihr Tot, du Bitches, Hurensohn, Digga, komm doch nicht immer von hinten. Könnte ja nichts anderes. Was anderes Visier nächste Runde drauf. Doppelabschuss, sehr schön. Oh, hoppla. Ah, Junge, er beschützt den, wo AFK steht, du Nuttending, Alter, ohne Witz, gell. Von Oh. rechts, von vorne, von hinten. Oh, du Wichser. Nee, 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 mein Freund. Hab ihn geholt. Sehr gut. Bin tot. Sehr schlecht. Ich auch. Wir haben unseren Tod geteilt. Tot. Scheiße. Jo, er steht AFK in der Ecke. Er ist so halb AFK, also er steht da, aber er kennt. Nein. Verdammt. Ah, shit. Come on here, bitch. Oh. Okay. Okay. Ah, gewichst haben wir die, gefickt haben wir die. Gewichst haben wir die. Fühlt ihr euch jetzt gut? Lul. Ja, weißt du, das Beste an dem Titel, den ich jetzt da habe, ist ja immer noch so, es passt einfach perfekt zu den Toten, ey. Dann sterben die so, denken sich, what the fuck, und dann steht da unten einfach nur noch Green Jay, what the fuck. Also da fuck. Lul. Kommt eine Rakete aus dem Nix, da fuck. Ja, Mann. Das ist so sein Ding, gell? Ja, Mann. Hab ich jetzt auch. Yeah, geil. Also nicht ausgerüstet, aber ich hab's. Ja, Ding. ich seh's, ich seh's. Schäm dich, Wo Digga. siehst du das? Ach so, soll ich hinmachen? Mir egal, Bro. Der Gerät. Der Gerät wird nie müde. No. Der Gerät wird immer müde. Immer müde. Nein, ich habe kein Visier gemacht. Ich war bei den Waffen drin, habe mich gefragt, was sollte ich jetzt machen, bin wieder raus, hab Banner gewechselt. Dann heißt's, ich bin stoned. Visier. Aber ich kann mich hier auch ändern, lul. Stellung. Erobert und verteidigt. Was ist Kraftkampf? Wir haben unser erstes Ziel. Hm? Bewegung. Richtiges Hurensohn, Visier, ehrlich. Digga, was ist mein altes Visier? Du Gell? Ich wurdest bin... gehurensont. Oh, ich wurde gehurensont. Nein, ich suche gerade noch mein eigenes, mein normales Visier. Ja. Keine Ahnung. Feindliche Drohne über uns. Ah, ich habe gefunden mein normales Video. Oh was, als ob. Nein, das war nicht gut. Das war schwul. Ah, danke. Ah, Hurensohn mit scheiße Pistol. Macht nix. Jetzt macht nichts mehr. Jetzt habe ich ihn. Ja, weil ich tot bin. Jetzt ist schon wieder der. Hab ihn. Ah, tot. Alter, come on, kein Kill. Die Wichsfressen, die Oh. Drecksgurke. Was? Wichse fressende Drecksgurke. Was ist das denn, Digga? Ja, eine Wichse fressende Drecksgurke eben. Ich kann es dir nicht beschreiben. Einfach nicht genau hinhören, wenn ich manchmal so am Fluchen bin. Tot, Das kommt nie Hurensohn. Gut. Brüllt der Löwe. So, jetzt ist ich tot. Nein! Haben gerade so schön Killing Spree gehabt. Ja, was das denn? Okay. So, ich hab schon wieder andere Visier. Wieso hat wieder zurückgemacht Visier? Fuck. Fucking bitch. Tot. So. Also, Ten, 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 ten. Ja, und der hat natürlich einen Schutz dagegen. Alles klar. Hinter dir war einer. Jetzt nicht mehr? Sehr gut. Eigentlich ich hätte sollen Tot und chillen Nuttenbengel. Stellung, aber nein. Hm? Oh, du Bastard, Mann! Der steht ja schon wieder im Eck, Digga. Das gibt's nicht, gell? Ah, der mit seinen fucking Pistols! Unglaublich, Bro! Der nervt so hart, gell? Ja, Mann. Schon wieder! Nochmal. Ja, ist nicht mein Kill gewesen. Mann! Oh, du elend Gehurensöhntes! Verbrennen sollst du! Ich schwör. Oh, come on. Okay, Grinch jetzt böse. Oh, Hurensohn! Mit Pistole, du Nuttenbengel, Alter, ohne Witz. Da hab ich den mit Pistole geholt, dann kommt andere Hurensohn. Als ob daneben! Mit Shotgun oder so. Nicht dein Ernst, Bro. Drohne in der Luft. Starte Überflug. Ja, Junge, jetzt wieder. Ja. Ich spawn und Alter. sterbe, lul. Same. Come on. Hat. Der Bastard. Alter, ich glaube, der andere hat meine Pumpgun geklaut. Junge, hast du die mit Pumpgun gespielt? Ja. Mit lila Tarnung? Nein, mit Goldtarnung und sie schießt Feuer. Okay, dann war das nicht der, wo mich damit gekillt hat. Friss das! Hinter dir? Tot. Ja, was? Zweimal angehittet und du bist nicht tot, du Hacker! Oh, Junge, ich hab ihn auch dreimal angehittet, immer noch leben. Tot. Ja, ich spawn, Was ein Digga, und links und Bastard, rechts. Alter. So ein Ding, Alter. Trotzdem noch. Und ich hätte ihn wieder nur, ja. Gewöhn So. dich dran. Junge, jetzt wurde ich vom Kampf ganz so. Feuer verfügen. Schon wieder. Spiel bitte. Ich mag die Waffe nicht. Also die geht Pumpgun. Oh, ja, der spawnt natürlich hinter mir, Mann. Wir haben die Stellung. Ja. Ja, was willst du machen, wenn vier Leute auf dich gehen? Keine Ahnung. Geh zur Polizei. Meinst du, wie die schauen, wenn ich sag, vier Leute gehen auf mich in CODMW? Ich möchte die anzeigen. Das ist nicht fair. Oh, Junge, schon wieder! Ah, abgefuckte Pistolwichser. Was, das ist denn eine Pistole, oder? Ja, und wieder und wieder und wieder. Lass danach Lobby wechseln. Ja, Das gibt's nicht. Weißt, ich habe gleich am meisten Kills gemacht. Ich hab 34. Nice, Bro. Du hast so viel wie ich in der Runde davor. Junge, wieso kommt sowas in die Abschusscam? Schau mal hässliche Waffe an, Alter. Was ist das? Digga, Waffe ist hässlich, der kann nicht in die Abschusscam. Nein, Nee, sorry, versteh Digga, ich das nicht, geht ehrlich, nicht. wieso mal Leute mit so einer Wichstarnung in die Abschusscam lässt, Alter. Gut, ich muss sagen, ich verstehe es auch meist nicht. Ja, guck. Vor allem, weißt du, dann steht da ja bester Spielzug, ne? Und dann habe ich zum Beispiel ein Spiel gemacht, wo ich direkt hintereinander fünf Kills gemacht habe. Kommt irgendein Spast in der Abschlusscam vor, der zwei Kills macht. Ja, Abschlusscam. also da in der beste Killcam. Digga, sorry, aber da habe ich besser gespielt. Wieso bin dann nicht ich drin? Und wenn man dann manchmal nachschaut, dann sind das irgendwie so die größten Drecksnoobs von ihrem Team. Und da hat selbst im Gegnerteam garantiert noch irgendwer besser gespielt als der. Safe. So, Also ich Waffen. muss schon sagen, gell, das Foto ist Playboy, das kommt im Playbook. Lul. Ins Playbook, welches? Playboy Zeitung. Oh, welches Foto? Der ein Story-Foto. Mein Storyfoto. Mein Ah, Story-Foto. dein Storyfoto. Dacht schon, ich hab keine Story, Idiot. Doch, eigentlich schon. Nein, habe ich nicht gemacht. Doch, mit dem Porno drin. Schon nach. Laber nicht. Doch, schon danach. Laber nicht. Das ist keine Pornoseite. Ich streame da auf Pornhub. Ja, hoch. Ah gut, nein, komm, scheiß drauf. So, können wir weitermachen von mir aus. Lul. Ja, immer bin ich schuld, Digga. Immer bin ich schuld. Allah. Irgendwie schon. Allah. Soll ich dir mal in die Nase kacken? Fuck. Kartoffelsalat. Hey, bist du der Hund unten rechts? Ja, das bin ich. Wuff. Nein, bei mir war gerade wirklich nur der Hund unten da. Bei mir war es gar nicht da. Gar keine Ja, that's because you can't see me. I am hidden. I am Danny Phantom. You know? Sehr gut. Hä? Huh? Was? Danny Phantom. Was kannst du? Red doch Deutsch mit mir. Ja, ist doch Deutsch, Danny Phantom. Danny Phantom. Nein. Daniel Phantom. Ah ja. Ich mach den Hurensohn-Move. Komm zurück. Ey, ich bin tot. Da fuck. Also, Dieser Wagen ist gut. Tudun, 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 tudun. Gegner! Hast du den mit Hammer gekillt? Nein, mit Axt. Junge, hat ausgeschaut, dass wir Hammer haben. Nein, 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 ich keine Hammer. Wie kommst du nur auf Hammer, Bruder? Ich eine Axt. Safe ein Hammer, Digga. Dann ist eine goldene Axt. Aber ja, kann man schon für einen Hammer halten, verstehe ich schon. Verarsch mich nicht. Ist so. Alter. Alter. Der eine Gegner da, der musste wohl als Kind oft die Fotze seiner Mutter lecken. Schon, oder? Mhm. Und sobald er damit fertig war, war der Schwanz vom Vater dran. So einer, Alter. Ja, es ist so einer. Da. Gibt's leider. Oh, du Hurensohn. Ha, da ist er wieder. Der Vaterlecker. Schon, oder? Tot mittags, das macht mir Spaß. Oh, verdammt. Ja. Tot, du Nuttenbengel! Oh, alle da raus, wo ich jetzt die alle gefickt hätte. Hallo. Oh. Junge mit der Lul. Toll! Aber die Macken. Verdammt. Nein! Fuck! Alter, du Putendöner! Ja, Mann. Oh Mann, Alter. Einfach nicht fragen, Digga. Was wär Putendöner? Naja, keine Ahnung, Solarium-Putendöner. Nein, das ist auf Boden. Hoden! Oh. Hoden, Kobold! Oh, ganzes Team hinter dir. Warum hast du nichts gesagt? Ja, kann ich lesen hinter mir Gegner, oder? Ja, vielleicht hast du Augen hinten, weiß ich das? Ja, Nein, weiß ich du nicht. weißt, dass wir ausgestochen wurden. Ah, du hattest gehabt, na, gehabt, aber die wurden ausgestochen. Ja, von Jay. Ah, oh, tut mir leid. Ich weiß, ich hatte mal so eine Phase, wo ich Hoden geklaut habe, aber ich wusste jetzt nichts von den hinteren Augen. Nein, come on, bro! Digga, ich spawn tot. Das ist gut. Hurensohn. Ja, es geht nicht. Oh fuck, das, ja, ich kann. Feindlicher Präzisionsschlag. Feindliche Drohne über uns. Ey, das bist du, hallo. Ich steh vor dir. Ja gut, der hat halt viele Medaillen bekommen oder halt so. Ding oben oder. Halt's Maul, ich seh nix. Wieso? Marken 41. Null. Ich komme mit 300. 'Cause I'm a king in my castle, king in my castle, I'm a king. So, ah, gehen wir da mal schnell warte mal, raus. warte mal, warte mal. Ja, mit Party Warte, verlassen. bitte, Hier, geh so, jetzt hast du raus. Zeit. Alles gut. Alles gut. Wusa, Junge, Wusa. Schwör? Schwör zu dir, Digga, schwör zu dir. Ich Schwör auf schwör alles. dich an, Alter. Alles. Ich schwör dich an, Digga. Schwör? Ich schwör. Schwör? Ich schwör, Digga. Sicher? Digga, denkst du, ich lüge? Kommst du mir wieder so? Was denn wieder? Ja, Ganz wieder stark, eben, Digga. Hast du gehört? Ein paar aufs Maul. Komm her. Ja, komm, wir gehen hier gleich privates Match. Ich Nein. geb dir. Ja, siehste, siehste. Geben wir andere Spiel, da kann ich mit Sniper umgehen. Bisschen Don't suck with Green Jay. Okay, gut, ich starte was so hier. Dragos ist im Chat. Dragüsli! Gib grad ein Küssli aufs Nüssli. Wo bist du? Warte, da, YouTube. So. Was geht? Nicht viel, Brudi. Bei dir, Mann. Willkommen. Kartoffel. Hör auf zu wichsen, Digga. Wer? Du. Ich hör's doch durchs Headset. Safe. Ich hab die ganze Zeit genickt. Ach so. Dann Mikro geht hoch und runter, weißt Ja, natürlich. Das heißt, du hast deinen Kopf nach vorne und hinten bewegt. Das bedeutet, du hast nicht gewichst, ne? du? Wollen wir es nicht vertiefen, was du gemacht hast? Das mit dem Kopf nach hinten und vorne bewegen sollte reichen. Aber Assi, Alter. Jul. Ja, hab dich auch lieb, Digga. Ja, Mann. Kommt der mir so an? Karma. Was für Karma, Digga. Lebst du immer Ich hab noch? gefickt, Alter. Ich hab gefickt, Bruder. Mit dem? Mit niemandem, ich hab niemanden. So, Junge, er läuft am Gegner vorbei. Ja, Come on, bruh, come on, Jetzt bruh. muss ich nachladen. Nein. Tot. Nein, doch. Ah. Hä? Ich bin geblendet. Heil Arschloch. So, Ah, ja. Ja Mann. Tot, er geblendet. Ja, geblendet heißt meistens tot, gell? Ja, meistens. Nicht immer, aber meistens. Ja, Junge, ihr rennt alle um Kreis in dieselbe Richtung. Oh, Hayaduken! Rennen! Tot, ey, null. Oh! Oh! Ach komm schon, hat er mir die Rache versaut. Diese vergammelte Drecksfotz. Ja. Optisch. Alter, du kannst mich mal einschalten. Deine Mutter. Alter, die grusige Fotze, Mann! Scheiße, fetter als Big Mama, Mann! Du elende Hurensohn, du Abgefuckte! Junge, du bist gleich wieder tot. Hallo. Hab den mit Ding, Pumpgun. Gib ihm, Alter, gib ihm, schieb ihm Döner in den Arsch. Alter! Ey, jetzt komm ich dann mit dem Fuß ohne Gleitgel, Mann. Schwör? Schwör, Digga. Auf alles? Auf alles, Digga. Auf alles. Schwör auf Döner. Digga, ich schwör auf den behinderten Christengott. Nein, Mann, ich mach doch nur Spaß. Nein, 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 ich mag's nicht so, wenn mein Fuß in einem Arschloch steckt. Aber ich töte gerne Leute. Tot! So. Oh, das ist gar niemand. Ne, doch, da ist schnell. Kann dich. Oh, bin tot. Hab beide. Schön. Ja, Mann. Alter, dir haben auch ins Hirn geschissen, ja? Hab ich. Tot. Heiß. Fuck. Autsch, tot. Deine Mutter. Die Fotze. Tot. Alter. Niederlage. Alter, ich komm jetzt dann zu euch und schieb euch allen Gurken in den Arsch, Mann. Mach mal. Ich hatte gerade diese Ding, wie heißt es? Diesen Regen da. Bombenregen, wie heißt die Scheiße? Ich muss Gurken einkaufen. Da müssen Leute gequält werden. Wir haben gleich viel Kills. Ich habe sogar weniger als Tote als du. Oh. Oh. Nice, nice. Schön. Döner. Burger. Ja? Maul, Junge, hast kein Döner. Schick Bild. Glaub ich dir sonst nicht. Moment. Denn du hast wirklich Döner, oder was? Ja, natürlich. Tod vom Schaff 6 zu 9, 6 bis 19 zu 30. Ja, Bruder, das kommt schon, das ist nur eine Gewöhnungssache. Eskalation, ich schwöre, Bro, ich schwöre. Was für ein Herr, Junge? Ah? Wo hast du den jetzt her? Döner? Schon Ja. lange bestellt. Wie bestellt, Junge, und wann hast du den geholt? Der ist schon vor circa einer Stunde bei mir angekommen. Wie, du hast den immer noch, Junge, Döner innerhalb von einer halben Stunde später. Ja, ich habe vorher Pommes gegessen. Fettsack. So. Habe gesendet. Das musst du mir glauben. Ich glaub dir schon, ich habe Alufolie gehört. Hat er Alufolie gehört? Ja, vielleicht habe ich Heroin geraucht. Hast du nicht, du. Zu Ist teuer. So. Der Heroin spritzt man doch. Ist unterschiedlich. Tote Nuttensohn, Alter, ohne Witz ist eine Dreckslobby. Ein toter Nuttensohn. Ja, Ja, aber tote Nuttensöhne sind gute Nuttensöhne. Nein. Doch? Oh, Junge, du Bastard! In die Fresse gehackt, die Axt. Bruder. Hm? Bruder, ich mach keine Witze. Oh, Bam. lass Lobby wechseln, Mit Axt in Junge! Fresse, mit Axt in Fresse, Bruder. Da, ich hol dich den Notenbengel. Halt dich, Ja, du hol den Bastard. Nuttenbengel. Oh, nee. Okay, jetzt machen wir mal Pistol Power. Ich meine MP Power. Tot, Junge, Mama! Popcorn, vierfach Abschuss. Nice, Bre. Tot, wieso immer ich? Du stehst gerade so günstig. Hab dich, hab ihn für dich geholt. Nice, Bre. Dankeschön. Oh, bin wieder tot, da campen die wieder rum. Hurensohn, Hurensohn, Hurensohn. Oh, da ist keiner mehr. Oh, da ist doch einer, da ist doch einer. Wolltest du mich gerade abstechen? Nein, nein. Käme mir nie in den Digga, der Sinn, wollte voll Bruder. auf mich drauf. Nein, Alter, Bruder, würde Du ich nie hast sogar tun. geschlagen, ich hab's im Stream gesehen. Nein, Alter, nein, nein, keine Oh, Angst. Mama. Alles gut, Bruder, alles gut. Boom. Jay, bei mir, Lul tot. Schack die. Ey. Spielt da einer mit LMG oder was hab ich da gehört? Oh. Oh, nee, ne? Oh, Tot. nee, ne? Oh, okay, andere Waffe. Ist gut jetzt mit Axt. So. Ach Junge, du Nuttensohn, Alter, ohne Witz, von jeder Ecke. Ich bin kein Nuttensohn. Hab ich Na, Spaß. oh, manchmal vielleicht ein bisschen. Alter! Tot, Geh mal Junge. weg, Jung! Tot, schon wieder. Jo, die Rudi Geiße Fudi. Hey. Alte Schnabbi-Katsche oder was? Junge, wir sind richtig hochgezogen. Ja, Digga, wie viel verdreist du, du Nuttenkind, Mann? Okay, wo bist, wo bist, wo bist? Alles klar, ich hol dich mit dem. Wo hockst? Ah. Okay, jetzt aber. Es ist schon nicht mehr dort. Ah. Die Runde ist absolut behindert, Alter. Jo. Boah, du Cracknutte, Mann! Okay, weißt du was? Macht eh keinen Sinn. Gut, nächstes ausprobieren. Ja, lächerlich. Oh. Oh. Verdammt. 15 Kills und wahrscheinlich 30 Tote oder so. Safe. Opfer. Das war Clan, oder? Nee, doch, zwei Leute im gleichen Clan. Mhm. Fast alle gleiches Level wieder unten. So, raus hier. Ja, mach du schnell ein paar Runden, ich geh schnell trinken holen. Und essen holen. Jo, mach du. Ich mach jetzt mal Pause hier mit Stream und so. Ja, du kannst schon anfangen, gell? Wenn du Alles willst. gut, alles gut. Also, bis dann. Leute, wir hören uns nachher dann wieder. Mache ich dann einen neuen Stream. Bis dann, euer Green Jay. Danke fürs Zuschauen. Hoffe, ihr habt Spaß gehabt, wie immer. Peace.